Der Wald ist mein Zuhause. Der Wald ist wunderschön. Ich bin diese Wege schon Jahrzehnte lang gegangen. Fast so, als wäre der gesamte Wald mein Zuhause. Die Natur gibt und die Natur nimmt weg. Und manchmal ist Gartenarbeit auch wichtig. Vielleicht versteht es ihr nicht. Aber ich lebe in der Natur. Und an jedem einzelnen ausgerissenen Baum könnt ihr meine Liebe erkennen. Solange die Natur hier herrscht, gibt es Friede, Erdülligkeit und... Ich habe mich den Menschen bereits abgewandt. Und jedes Mal, wenn ich sehe, sie irgendetwas in meinem Wald zu ändern, dann zeige ich kein Erbarmen. Ich zeige... Der Wald ist friedlich. Der Wald ist schön. Niemand sollte ihm nur ein Haar krümmen. Ich bin ein Helfer des Waldes. Zerhacke Kleinholz, damit es schneller in die Erde geht. Damit der Wald weiter wachsen kann. Und jetzt zeige ich euch den liebsten Teil des Waldes. Den Teil, der nur von Glück und Frieden umgeben ist. Ein Wald, der niemals endet... Niemals. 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 Endet. Ich zeige euch. Ich zeige euch. Ich zeige euch. Aus dem Wald hinaus kommt jemand mit Maken. Seine Zähne sehen aus wie Zaken. Und in deinem Haus hört dich nun zertrackela. Untertitelung im Auftrag des Z equals TV